Macht dein Auspuff seltsame Geräusche? Vibriert dein Motor stärker als sonst? Bevor du in die Werkstatt fährst und viel Geld ausgibst, schau dir das an. Nimm ein Blatt Papier und halte es an den Auspuff. Bleibt es nicht ruhig stehen, läuft dein Motor nicht richtig. Keine Panik. Die Lösung ist einfacher, als du denkst. Schauen wir uns das Herz des Autos an. Zuerst lösen wir vorsichtig den elektrischen Stecker. Dann entfernen wir die Sicherungsschraube und ziehen die Zündspule nach oben heraus. Hier liegt oft das Problem. Mit einem Zündkerzenschlüssel drehen wir die alte Zündkerze heraus. Sieh dir das an. Komplett verbrannt und ohne richtige Zündung. Genau das verursacht das unruhige Motorgeräusch. Jetzt vergleichen wir sie mit einer neuen Zündkerze. Wir setzen die neue ein und schrauben sie vorsichtig fest, damit das Gewinde nicht beschädigt wird. Zündspule wieder einsetzen. Schraube festziehen, Stecker einrasten lassen, bis es klickt. Moment der Wahrheit. Motor starten. Jetzt läuft er ruhig und gleichmäßig. Noch einmal der Papiertest. Keine Vibration mehr. Problem gelöst. Ohne unnötig Geld auszugeben. Hat dir dieser Tipp geholfen? Folge für mehr einfache Autotricks.